Willkommen bei Planet Eternia TV. Heute mit einem kurzen Video über die ersten Spielzeuge zur neuen Netflix-Serie Masters of the Universe Revelation, die im deutschen Einzelhandel aufgetaucht sind. Und dies sind die Minifiguren von Beastman und Warsled, ein 2-Pack, und Fisto und Stridor, das andere 2-Pack. Die beiden Sets hat mir ein PE-User besorgt, vielen Dank Marcel. Und hier das Beastman und Warsled 2-Pack. Die Box ist wirklich schön gestaltet, mit einem tollen Artwork. Hier das Logo Masters of the Universe Revelation Eternia Minis. Und dann in mehreren Sprachen. Und hier Beastman auf dem Warsled, der sozusagen ein böser Skysled ist. Die beiden sind gut sichtbar im Blister verstaut. Hier einmal Beastman, dazu gleich noch mehr. Und der Warsled. Selbstverständlich gibt es auch eine Rückseite, wieder mit dem Logo und 2 Actionbildern. Auf denen wird im Prinzip erklärt, wie Beastman auf dem Warsled positioniert werden kann. Nicht sonderlich spektakulär die Rückseite. Und dann das zweite Set, Fisto und Stridor. Ganz klar mein Favorit unter den beiden Sets. Grundlage hierfür ist natürlich das Fisto und Stridor Gift Set aus den 80ern, wie hier zu sehen. Und wieder zurück zum Miniset. Auch hier gibt es ein schönes Artwork, das auf dem des Vintage Gift Sets basiert. Man sieht Whiplash und Skeletor und Fisto auf Stridor. Und hier die Vorlage, natürlich wesentlich düsterer und nicht so stilisiert. Auch hier sind die beiden gut sichtbar im Blister positioniert. Selbstverständlich auch hier wieder eine Rückseite mit dem Logo und den 2 Actionbildern. Es wird gezeigt, wie Fisto auf Stridor positioniert werden kann. Das Auspacken der Sets habe ich übersprungen, da es nicht besonders spannend ist. Und hier nun die losen Figuren. Zunächst der Beastman. Im klassischen Orange, hier mit Bart und Kriegsbemalung. Man sieht hinten die Haare. Es ist definitiv eine ältere Version von Beastman. Es wird auch noch eine Einzelversion geben mit Peitsche und etwas anderer Bemalung. Leider ist hier keine Peitsche dabei. Und der Vergleich mit der früheren Mini-Version von Beastman, auch mit Peitsche. Man erkennt deutlich die Unterschiede. Mir persönlich gefällt die klassische Version besser, wird aber auf alle Fälle interessant zu sehen, wie Beastman im Masters of the Universe Revelation Cartoon dargestellt werden wird. Und hier nun der Warsled. Wie gesagt, ein böser Skysled. Passend zu Snake Mountain in Lila, mit schönen Bemalungsdetails bzw. Aufklebern. Sieht die Turbine hinten, das Cockpit, die Griffe. Dann die graue Kanone, die aus dem Maul hervorkommt. Schön gestaltet. Und selbstverständlich kann Beastman darauf positioniert werden. Ist ein kleiner Pin vorhanden? Damit kann die Figur problemlos aufgesteckt werden. Selbstverständlich kann Beastman auch noch die Griffe greifen. Und schon ist er auf dem Fahrzeug positioniert. Sieht gut aus.
Eignet sich natürlich auch zum Army-Bilden. Und dann die nächste Figur, und zwar Fisto. Mit seiner großen Faust, die bekannte Rüstung in Silber und Lila und eine neue Frisur hat Fisto auch bekommen. Sieht gut aus. Der wird auch nochmal als Einzelfigur erscheinen, dann mit Schwert. Dieses fehlt hier leider ebenfalls, wie bei Beastman die Peitsche. Und zu guter Letzt Stridor. Trägt natürlich den roten Helm und erscheint in den bekannten Farben. Der Helm selbst lässt sich leider nicht abnehmen. Die Beine sind beweglich, die Kanone hinten ist vorhanden, kann aber nicht bewegt werden, dafür aber der Schweif. Ein paar zusätzliche Bemalungsdetails wären schön gewesen, aber insgesamt gefällt mir Stridor richtig gut. Auch hier gibt es wieder den kleinen Pin. Kann man die Figur draufstecken. Diese hält wunderbar. Nun ist Fisto auf Stridor positioniert. Sieht toll aus. Wirklich gut gelungen. Es gab davor ja auch schon ein paar Sets. Zum einen der Roton mit Skeletor. Ebenfalls gut gelungen mit den schönen Aufklebern, wie bei der Vintage-Version. Das Rad kann sich drehen und die roten Kanonen sind vorhanden. Und dann gab es noch den Road Ripper, hier aus Lizenzgründen Ground Ripper genannt, aber für mich ist es natürlich der Road Ripper. Ebenfalls schön gestaltet, mit drehbaren Rädern. Finde ich auch gut, dass einmal ein etwas exotischeres Fahrzeug erschienen ist und nicht immer die gleichen Fahrzeuge. Insgesamt finde ich diese Sets bei den Minis jeweils mit Fahrzeug und Figur sehr gut gelungen. Und für ca. 12 € preislich absolut okay. Ich bin jetzt schon gespannt, was da noch alles erscheinen wird. Und damit neigt sich das kurze Video auch schon wieder dem Ende zu. Ich hoffe, es hat euch gefallen und ihr hattet Spaß. Wie immer freue ich mich über Kommentare auf planeteternia.de, YouTube, Facebook, Instagram oder wo auch immer. Und dann bis zum nächsten Mal.